Krieg bleibt immer gleich. Verleben. Also, jetzt helf mer mal mies. Böser Fehler. Was? Wie schön. Nö. Weißt, immer dann, wenn du das suchst, weil du weißt, das könntest vielleicht nutzen, is es net da. Ah, die Lehrerin, genau, die Direktorin, genau. Morgen, Lehrer und Schüler. Es ist ein herrlicher Mittwoch hier in der Suffolk County Charter School. Heute findet der Adventskuchenverkauf des Gesangsvereins statt. Also schaut doch vorbei und unterstützt unser Team, damit wir es in den Regionalentscheid schicken können. Denkt daran, dass Backwaren auf dem Schulgelände verboten sind. Daher verkauft der Verein bunte Verpackungen, aus denen ihr eure Nahrungspaste essen könnt. Des Weiteren findet morgen in der zweiten Stunde eine Schulversammlung statt, in der Jangles der Mondaffe persönlich erklärt, wie gefährlich Fremde sein können. Mei. Wir bedanken uns erneut bei unseren Wohltätern von PAMP dafür, dass sie es uns ermöglichen, einen so großen Star zu unseren Kids sprechen zu lassen. Wir schulden es unseren Wohltätern, dass wir ihre Regeln genau einhalten. Einen schönen Tag noch. Euer Rektor Hudson. Was? Was hast du jetzt gesagt, Hancock? Ich war leider beschäftigt. Wenn du das nicht mitbekommen hast. Wer ausgekramt? Ja. Let's take a look. Eins, zwei, drei. Boah. Schlechte Entscheidung. Danke, Schwester. Danke, Hancock, du bist, ja. Ich dachte, es wird lustig. Is es eh, was hast denn? Da hab ich jetzt grad Hände gesehen. Gibt's Strahlung. Nichts für Weicheier. Net? Na gut. Ja, das ist. Mal schauen, was ihm taugt. Erdgeschoss. Okay, das. Wir benötigen eine Waffe und wir brauchen dringend einmal Chat. Von der anderen Seite festgekettet. Wir benötigen ganz dringend Chat. Das wär's. Wo war denn der jetzt? Int und Wahrnehmung. So, da. Jetzt werd ich dann schon langsam miad. Und falls du fragst, ja, es ist 4 Uhr morgens. So. Okay. Den Saal machen wir noch und dann ist aber Schluss für heut. Da machen wir das nächste Mal weiter. Entschuldigung, Kumpel. Sie haben es versucht. Na, so kann man's wohl nennen. Und es wäre auch fast gelungen. Ich wünsche allen einen schönen Freitag. Verdammt noch mal, ja. Das Programm PAMP wurde diese Woche erfolgreich, aber nicht ohne Startschwierigkeiten ins Leben gerufen. Ja und? Aha. Ja, gut, dann eben nicht. Aber ich glaub, wir kennen die Geschichte eh, oder? Ich glaub, da brauchen wir uns nimmer viel antun. Und ansonsten suchst du in Gronkh sein Let's Play, der hat das auch gespielt. Gut, wir werden jetzt da eine kleine Pause machen. Zumindest ich werde mich ins Bettchen legen. Das hätt ich braucht, siehst. Vorsicht. Man kann nie wissen, wo das herkommt. Richtig. Normal müsst das ja angeschlossen sein, oder? Kurzer Augenblick. Okay. Jetzt will ich das mal nur kurz ausprobieren. Donut Mix, wo war denn das jetzt da? Drei Jet. Da kommt was. Achtung, erwischt! Ja. Bingo. Nicht dein Tag. Bingo. Da muss jetzt halt mit. Na, weißt was? Für heut is Schluss, ich mag heut nimmer. Was is denn dort vorn? Ach so, da is die Siedlung. Gut, das nächste Mal watscheln ma da weiter zu der Siedlung. Ah, das is ja Dunkelwasser. Mal ein bissel. Abgeschlossen, sehr gut. So, wir entleeren noch schnell die Tasche und dann is Schluss für heut. Boah. Ja. Seid nur brave Siedler. Und das was für euch ein Geld. Ha, ha, ha. Also dann. Danke fürs Zuschauen. Ich hoff, du hast ein bissel Spaß gehabt jetzt in der letzten Stunde. Weißt du, was für mich ein guter Tag ist? Einer, der ohne leeren Magen endet. Es habt so es. Also, wo is jetzt das Problem? Ich schau da schnell durch. Ja, ich weiß. Ich hab gesagt, ich will aufhören, aber dann kann ich's doch wieder net, weil es muss ja alles passen. Passt. Passt alles. Also dann, ich wünsch dir was. Baba dabei.